Der Frühling ist da, die Bäume blühen, bis um und die Vögel lieden. Schon bevor das Sonnenmorgen aufgeht, können wir uns Tag für Tag an diesen Vogelkonzert freuen. Vielleicht geht es dir so wie mir und du willst manchmal gerne wissen, was für einen Vogel da genau sein Lied in die Welt rausschmettert. Und als ich mich dem Mal daran hergemacht habe, habe ich gemerkt, dass das gar nicht so schwer ist. Meine Selektion habe ich auf Vogelarten begrenzt, die häufig vorkommen. Es ist einfacher, sich solche Vogelgesänge zu merken, die ich regelmässig höre, als solche, die selten sind. Dann habe ich versucht, bei jedem Gesang eine Eselsbrücke zu machen. Wenn ich einen Gesang mit meinen eigenen Worten beschreiben kann, dann kann ich mir den auch besser merken. Wir fangen mal an mit der Amsel. Die Amsel ist einer der häufigsten Vögel bei uns. Das Männchen ist schwarz und hat einen gelben Schnabel. Das Weibchen ist schlicht braun gefärbt und hat eine hellere, mehr oder weniger gefleckte Unterseite. Früher war die Amsel ein scheuer Waldvogel, aber etwa vor 150 Jahren hat sie sich angefangen, unserer Zivilisation anzupassen und heute lebt sie fast überall, wo es Bäume und Büsche gibt, also im Wald, in Parks, Hecken und Gärten. Die Melodie vom Männchen ist eine Mischung zwischen Flöten und Zwitschertönen und einzelnen Trillerlauten. Und das Ganze ist vorgetragen mit recht grossen Tonsprüngen. Der Buchfink ist neben der Amsel der häufigste Jahresvogel. Er hat eine rötliche Brust, einen grünlichen Rücken, einen blau-grauen Kopf und als Körnli-Picker einen kräftigen Schnabel. Der Gesang vom Buchfink ist recht laut und sehr klar. Der Buchfink tönt nicht in jeder Region genau gleich. Es gibt so etwas wie Buchfink-Dialekte. Typisch für einen Buchfink ist aber der Endschnörkel. Wenn man den Endschnörkel mal ein bisschen im Ohr hat, dann kann man den Buchfink recht schnell sicher bestimmen. Eine der besten Eselsbrücken für einen Buchfink-Gesang ist «Gib, gib, gib, gib mir das würzige Bier». Also «Gib, gib, gib, gib mir das würzige Bier». «Gib, gib, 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 gib mir das würzige Bier». Die Kohlmeise ist unsere häufigste und auch die grösste Meisenart. Es ist ebenfalls ein Jahresvogel. Wir kennen sie gut. Gelbe Brust mit einem schwarzen Bruststreifen. Sie hat einen schwarzen Scheitel und weisse Bäckchen. Sie lebt in Laub, Mischwäldern, Parks und Gärten. Bei ihrem Gesang verwendet sie vor allem zwei unterschiedliche Melodien. Das eine ist das zweisilbige «Teuf hoch, teuf hoch». Teuf hoch, teuf hoch, hört man viel. Und die anderen erinnern mehr so ein an einen Dreivierteltakt. Aditi, aditi, aditi. Die Mönchsgrasmücke ist ein kleiner grauer Vogel mit einer schwarzen Kappe. Sie ist ebenfalls ein sehr häufig verbreiteter Vogel. Man sieht sie aber nicht so viel, weil sie sich gerne im wilden und dicken Gestrüpp aufhält. Sie lebt dort, wo es wild und struppig ist, also in Hecken oder in unterholzreichen Laubwäldern. Es ist ein Zugvogel und sie verschwindet im Winter in wärmeren Gefilden im Mittelmeergebiet. Ihr Gesang ist melodisch, fröhlich und schwätzend und er am Schluss flötend, fast ein bisschen sehnsüchtig. Die Mönchsgrasmücke fängt an mit Schwafeln und hört auf mit Flöteln. Es gibt ein altes berndeutsches Wort, das heisst Gieschen. Für mich tut die Mönchsgrasmücke Gieschen. Sie fängt an mit Gieschen und hört auf mit Flöteln. Als Eselsbrücke kann man sich den Gesang vor Amseln in die Erinnerung rufen. Die Mönchsgrasmücke singt ein bisschen ähnlich wie die Amseln.
aber viel schneller und sie macht auch nicht ganz so grosse Tonsprünge. Wir können sagen, sie tönt ein wie eine gestresste Amsel. Verwechseln könnte man sie auch mit der Gartengrasmücke. Die kommt seltener vor, sie tut auch schwafeln, aber bei ihr fällt das Flöteln am Schluss. Ich erwähne noch einen fünften Vogel, der Zilpzalp. Der Zilpzalp ist sehr einfach zum Lernen, weil der Zilpzalp singt nämlich gerade seinen eigenen Namen. Der Zilpzalp ist ein kleiner, gelb-grüner Vogel mit einem gelben Überaugstreifen. Er lebt in leichten, buschreichen Wäldern und Auenwäldern. In Feldkölz und in Parks. Es ist kein Jahresvogel, sondern ein Kurzstreckenzieher, der im Frühling bis etwa im Oktober bei uns ist. Wir können ihn gut verwechseln mit dem Fitis, der sehr ähnlich aussieht. Markant und sehr typisch beim Zilpzalp ist aber der Gesang. Es ist eine rhythmische Wiederholung von zwei Tönen, höher und tiefer. Wie gesagt, eigentlich singt er seinen Namen. Zilpzalp, Zilpzalp, Zilpzalp. Es kann manchmal auch kleine Variationen geben, zum Beispiel, dass er in 3-Tonhöhe singt oder zilp, zilp, zalp, zilp, zilp, zalp oder so irgendetwas macht. Soweit meine kleine Einführung zu diesen häufigen Vogelgesängen. Viel Spass in der Natur!